Wusstet ihr, dass heute vor 16 Jahren das Debütalbum der Cannabis Corpse erschienen ist? Ganz genau am 19.12.2006 erschien bei Force Field Records Blundered at Birth. Und ich weiß, was ihr jetzt denkt, das heißt doch eigentlich Butchered at Birth und das sind doch eigentlich auch die Cannibal Corpse. Naja, in dem Fall nicht. In dem Fall handelt es sich um ein Nebenprojekt von Municipal Waste Bassisten Landfill. Der hat sich 2006 gedacht, warum mache ich mal eine Death Metal Band auf, die anstatt übers Töten übers Kiffen singt. Dann hat er sich noch den guten Weed Grinder, auch eine Anspielung auf Corpse Grinder, ins Boot geholt als Sänger. Und sie haben hier munter umgedichtet. Also wurde aus I Will Kill You, I Will Smoke You. Aus I Come Blood wurde I Come Butt. Aus Hammer Smashed Face wurde Reefer Stash Place. Haufenweise Kifferjargon. Wunderbar. Über die Jahre sind auf jeden Fall 6 Alben erschienen und die Band hat inzwischen nicht nur Cannibal Corpse Anspielungen, es gibt inzwischen auch Anspielungen auf Morbid Angel, Christian, Boldfrau und so weiter. Hört da auf jeden Fall mal rein, wenn ihr mal Bock auf was anderes habt. Und wir sehen uns morgen wieder mit Türchen Nummer 20.